Entledigt hat. Thanks. Ah, dann fang's schon. Viel Spaß. Hello, hello. In Electrical liegt oben vor den Tasks die Leiche von Philipp. Ich bin direkt hinter Baum rein. Ich kann sagen, die Leiche war da, bevor er hin ist. Also er kann ihn nicht gekillt und self-reported haben. Warum soll ich an der Stelle auch self-reporten? Genau, Ja. nee, ich wollte es nur gesagt haben, bevor diese Diskussion überhaupt aufkommt. Ich war gerade in Navigation, Shudi hat mich gesehen. Ich wollte eine Aufgabe in Storage lösen und ich bin sehr stolz darauf, dass ich diese Information überhaupt geben kann. Wir sind sehr stolz. Gut. Reicht, wenn ich das mache. Mit Janine und ja, noch bei Lukas und Schuti war ich gerade auch erst noch in Admin. Ich habe Oder? außerdem das Ist richtig. obere O2 gelöst und da stand neben mir Chris, glaube ich. Ich war tatsächlich in Admin und habe was hochgeladen. Und Janine habe ich am Cockpit gesehen, als ich aus O2 raus Richtung Admin gelaufen bin. Also die sind eher rechts unterwegs gewesen. Ich hab jetzt grad Was hast du in O2 gemacht, Lukas? Ich habe da den O2-Alarm aufgelöst. Ich Ja, ich bin weiß. nämlich reingegangen und ich habe den aufgelöst und für mich sah es so aus, als würdest du relativ weit rechts davon stehen, muss ich sagen. Das wollte ich sowieso noch berichten. Ich weiß jetzt aber nicht, wie weit man davon entfernt stehen kann, um das zu lösen. Aber du standest relativ Recht weit. rechts. Bei welcher Aufgabe? Bei Ich weiß, dem bei der Oxygen. Genau, bei dem Oxygen-Alarm. Ansonsten war ich relativ viel mit Benedikt unterwegs. Also Benedikt und Alex Chris, ihr habt euch gegenseitig viel Benedikt. gesehen. Genau. Und Ich Alex. habe auch Alex gesehen, der war auch beim Oxygen. Okay, also ich war in Admin und da ist dann Lukas noch dazugekommen, aber auch ziemlich spät und ich war gefühlt schon relativ spät. Ich kam halt aus dem oberen O2, da haben die anderen mich ja gesehen. Und Janine war relativ viel mit uns in Admin unterwegs. Sie hat halt einfach ein bisschen länger gebraucht. Ich hab Tuti, dich habe ich dann auch noch in gesehen und Admin Alex. gesehen. Wo warst denn du vorher? Also zum Schluss war ich noch Admin gekommen wegen dem Alarm. Ich habe Navigation, dann habe ich den oben Alarm nicht mehr lösen können, weil er schon gelöst war und weil dann unten nichts ging, bin ich zu Admin gerannt und da habt ihr auch gerade aufgelöst, als ich reinkam. Also ihr könnt natürlich aus Prinzip mich voten, weil ich zu meinem eigenen Tatort zurückgelaufen Nee. bin und Wie gesagt, hab ich meine eigene gesagt. Leiche drin, aber Ich würde skippen, ich würde skippen. aber ich meine, wie Skip, gesagt, skip. Baum clearen zu können. Hi Barry übrigens. Einmal hi, ich wollte in der Gesprächsrunde ruhig sein. Wenn ihr gleich danach noch eine Runde macht, würde ich mitmachen. Bisschen Zeit hätte ich gerade. Ah, fuck. Warum? Man hört dich nicht. Ja. Ich habe gerade auch nur verpasst, dass ich gesagt habe, dass ich ein Eumel bin, weil ich gerade einfach nur den Report-Button aufleuchten habe sehen und ihn gehämmert habe wie ein Blöder. Also Judy ist gestorben und es ist in Electrical, aber ich habe jetzt gar nicht gesehen, wer es war, weil ich war gerade mitten im hier Regler verschieben. Hier hat jemand Electrical hat ziemlich voll. Es war ich. Ja. Ich wollte nämlich gerade auf den Button drücken und dachte, ja. Jetzt geht's mir an Kragen. Ich hab dir hier jemanden mit dem Messer, das Shooty abmessern sehe. Hast du es gesehen? Ja, tatsächlich. Hab ich gesehen. Weil ich glaube nämlich auch, dass es Benedikt war, weil ich bin gerade zu Lights gelaufen, dann hat Shooty das gecleart und dann stand Baum mit mir nach oben rum und dann sind wir gerade wieder weggelaufen. Und ich hab echt... Janine war auch da, aber ich habe echt gar nichts gesehen, ich war mitten im Task. Ja. Nee, ich meine damit... Meine Vermutung wäre auch, dass es Benedikt war. Wer stand denn gerade mit Baum und mir oben in Medical? Ich war das. Chris. Okay. Also ich bin gerade in das Lights Electrical rein und da stand schon, weil ich dann eine Aufgabe hatte und da standen schon zwei und dann lag da schon der Judy und ich wollte gerade reporten und dann hat ich nehme Benedikt nicht ab. Ich habe Tuti vor vielleicht 5 Sekunden da noch lebendig gesehen und bin gerade rausgelaufen. Und dann muss Baum halt noch die Aufgabe gemacht haben. Also es spricht für mich dafür, dass Benedikt ihn gekillt hat, gerade wenn Alex was, glaube ich, sagt, er hat das gesehen. Ja. Lassen wir mal noch kurz alle prüfen. Janine, hast du irgendwas gesehen? Weil du warst ja da auch. Ich habe überhaupt nichts gesehen und kann nichts zur Diskussion beitragen. Außer destruktive Kommentare, das kann ich sehr gut. Hast du gerade einen Task gemacht in der Zeit? Ja, irgendwas mit, oh Gott, keine Ahnung. Versuchst zu beschreiben? Hast du irgendwas gedacht? Ah, man musste irgendwie so einen komischen elektrischen Dings hochchargen. Das habe ich gemacht. Ja, okay. Ja, links oben. Okay. Mhm. Macht Sinn. Das macht Sinn. Ich habe nichts gesehen. Ich war in der MedBay zuerst, habe da die Aufgabe gemacht, wo man zwischendurch warten muss und bin dann zur Security gegangen und mal ein bisschen gucken, habe da aber niemanden gesehen, nur ganz kurz, aber das war zu früh. Also ich habe irgendwann einmal kurz Benedikt gesehen, aber sonst war niemand auf den Gängen. Da also ich habe nur Lukas die ganze Zeit gesehen, der stand am Anfang, glaube ich, kurz auf dem Scanner und also nicht, dass ich hätte prüfen können, ich hatte den Task nicht, aber Lukas stand zumindest auf dem Scanner und Chris dann zurückgeblieben, aber ich bin mit Lukas dann zurückgeblieben. Das sind mir zu viele Indizien. Ja. Und für den zweiten habe ich keine Ahnung. Sterbt! Danke, Benedikt, fürs Fuck-Schreien. Das hat so viel einfacher gemacht. Wie Baumvertrauen, ey. Das sieht man, wie dem Baum kann man nicht vertrauen. Also im Zweifel ich einfach den Baum als erstes mal rausschmeiße. Ich habe aber gar nicht so viele getötet. Ich glaube, Alex war die Runde der Blutrünstige. Alex, warum hast du mich eigentlich gerade nicht auf dem Weg zu Lights einfach gekillt? Weil, läuft dir da so im Dunkeln entgegen? Ich hab nicht gewusst, dass er überhaupt schon seinen Kill gemacht hat. Ah, okay. Ich habe insgesamt, glaube ich, nur einen Kill gemacht, also ich war echt super diszipliniert. Ich hol mir ganz kurz einen Pulli. Trotzdem, ich würde sagen, nächstes Mal gleich Emergency und wir hauen den Baum raus. Ja. Ist, glaube ich, im sichersten. Ich finde, man sollte immer einen von den... Außer er ist es nicht. Soll vorkommen. Bitte was, Herr Mandel? Nee, nix. Ich bin immer Imposter, aus Prinzip. Ich glaube, den schmeiße ich im 9 heute raus. Vor allen Dingen bist du gerade Ruf durch meinen Polizei an. Charakter durchgelaufen. Was fällt dir ein? Bin wieder da. Ist Barry jetzt schon dabei? BB, ich so bin aus. gerade rein. Gerade angekommen. Ah, just. Tja, ich habe gerade rausgehört, dass ihr offenbar fertig seid. So, wir sind 7. Völlig einer fertig. fehlt noch. Mit den Nerven. Hallo. Ja, ich glaube, Benedikt. Also, ja, bei mir war es wahrscheinlich das letzte Spiel. Ich würde mich dann auch verabschieden. Okay. Dann Ja, dir einen guten Rutsch. schönen Abend und einen guten Rutsch. Dann guten Jo, Rutsch. danke, gleichfalls. Ciao, ciao. Tschüss. Gruß an den Fischer. Und viel Spaß. Welche Map war nochmal Scale? Dann Schiff. Naja, viel Spaß. Benedikt, wir hören noch Geräusche. Lukas, die Wenzen nur für Imposter. Was? Ich habe mich da nur rein verirrt. Ja, du hast Chris abgemurkst und bist dann mit dem Hintern voran in den Schacht reingesprungen. Aber aus Versehen. Okay, dann bist du also leider aus Versehen Imposter. Das ist echt voll die schlechte Gegenwehr. Einmal Ja, kurz weil er es gesehen hat. Was soll ich denn sagen? Ich hab doch den Nein, Baum du warst denken sehen. Baum, weil alle würden dir glauben, weil Baum ist immer der Imposter. Haben wir nur einen Imposter? Ich oder bin immer zwei? sehr glaubwürdig. Zwei. Wir haben zwei Imposter. Also ich Ich wollte bin nur jetzt der andere sagen, Imposter, um spannend Ach, zu machen. Mein Gott. Lasst mich doch mal kurz was sagen. Es ist nicht ganz irrelevant. In der Zeit, während ihr beim ersten Reaktor wart, habe ich über Admin gesehen, dass einer über die Vents zwischen Kamera, Medbay und Electrical immer hin und her gesprungen ist. Sprich, ihr könnt ausschließen, dass einer der beiden Imposter auf jeden Fall bei euch in der Gruppe war. Ich weiß nicht, ob Lukas zu dem Zeitpunkt bei euch dabei war, aber als ihr das ausgeschaltet habt, könnt ihr das ungefähr einschätzen. Aber du weißt, dass Admin auch nicht der allerbeste Indikator verwenden ist, weil man eben keine fließenden Bewegungen hat, sondern nur Leute in Räumen sieht und theoretisch Kamera und Medbay zwei anschließende Räume sind, weil nur Gang. Ja, die Vents sind aber ein Dreieck und wenn irgendjemand aus Medbay raus, sofort in Kamera rein, dann sofort da raus und in Electrical rein, dann wieder Medbay. Das sieht aus, als ob einer in den Vents da hin und her hüpft und andauernd in den Räumen guckt, ob irgendeiner sich da rein verirrt. Das war sehr eindeutig. Mein Punkt ist nur, wir hatten schon so oft irgendwie die eindeutige Intuition, dass jemand wendet, weil wir irgendwie beim Admin-Table standen und es war nicht der Fall. Also davon darf man sich jetzt auch nicht... Ihr wart alle beim Reaktor, habe ich gesehen. Und einer ist, also zwei Stück waren währenddessen an der im Kameraraum und ein weiterer ist andauernd da hin und her gesprungen. Es gab nicht genug Leute in dieser Partie, als dass es dafür eine andere Erklärung gibt. Hat das jetzt irgendeine Relevanz dafür, dass Lukas gewendet ist? Nee, aber ihr könnt damit gegebenenfalls die anderen ausschließen, wer der Zweite war. Es könnte jemand sagen, ob Lukas zu dem Zeitpunkt dabei war oder nicht. Ich verstehe es nicht ganz, aber okay. Okay, ich will nur herausfinden, wer der Zweite ist. Aber wenn darauf keiner eingeht, dann bringt die Info nix. Vielleicht reicht sie nicht. Ich sehe gerade auch nicht. Aber na gut. Warum werd ich verdächtigt? Weil du zu viel Redezeit brauchst. Harry, du machst ein F. Judy. Bitte? Muss Judy sein. Den habe ich als letztes mit dem Alex gesehen und ich sag mal so, Baum und dich und Janine habe ich gerade erst gesehen. Moment, nee. Alex ist dir nachgelaufen. Ich bin zurück zum Reaktor. Nee. Oh, man hört dich nicht! Ich habe auch gerade tatsächlich noch nichts gesagt. Ach so, entschuldige. Also für mich war es halt einfach klar, als ich gesehen habe, okay, Alex ist tot und Judy lebt noch, dass es Judy sein muss. Wir waren zu dritt unterwegs, ist korrekt. Er ist dir nachgelaufen, ich war ganz hinten. Also Und als der Reaktoralarm losgegangen ist, habe ich umgedreht und bin zurück und habe euch aus den Augen verloren. Also ich bin links. Meinen kurzen Lagebericht bitte. Wer ist denn gerade wo? Beziehungsweise bei Philipp und Janine weiß ich, wo ist es denn, Judy, wo bist du denn gerade? Beschreib mir kurz deinen Weg, den du gerade so eingeschlagen hast. Das war bei Shields. Da ging der Alarm los und da bin ich umgedreht und Alex und Philipp, die sind nach oben gegangen. Die habe ich dann aus den Augen verloren, Richtung Navigation. Also Alex habe ich dann nicht mehr hinter mir gesehen. Ich bin in Dings in, wir sind, ich bin, ich stimmt, ich bin mit Judy, sind wir in Storage rein. Dann hatte Alex, glaube ich, an den Fuel Engines was rumgemacht. Da habe ich nochmal kurz zurückguckt und bin dann aber über da den Gang Richtung Shields rausgerannt. Ab da habe ich dann keinen mehr hinter mir gesehen. Also Nee, das stimmt nicht. Der hat dort nichts gemacht. Der ist den Korridor nach oben gerannt, dir noch. Gut, dann hast du dich jetzt gerade verraten, weil der Korridor geht nach rechts und nicht nach oben, aber ist okay. Bei Shields geht der Korridor nach oben. Wir reden aber gerade von Storage, da bin ich raus. Und ich bin dann Richtung Shields gelaufen und der geht nach rechts. Nee, aber das war bei Shields. Da warst du. Nein. Natürlich war's bei Shields. Wo ist die Leiche? Ich hab gerade gesagt, dass ich in Storage Bam, wo war. ist die Leiche? Du kannst es jetzt klären. Die Leiche ist zwischen Shields und Navigation. Ich bin gerade Siehste? Zusammen mit Janine und Philipp aus Navigation raus und dann lag da auf dem Weg zum Reaktor nach unten die Leiche von Alex. Okay, dann würde ich sagen, Philipp, hast du dich gerade ein bisschen verdächtig gemacht? Eben nicht, Janine weil ist ausgeschlossen. Weil Janine du ist im es Prinzip nicht, ich meinen bin's Dings nicht. nicht zugehört hast, aber sag's keinem. Ich kann mal wieder nichts beitragen. Aber Moment. Auf die Stimme kommt es trotzdem an. Juti und Philipp haben sich jetzt gegenseitig angeschuldet. Für mich ist jetzt einfach, ich habe keine Beweise gegen einen von euch beiden. Philipp war in der Nähe, Juti habe ich nicht gesehen, aber ich vote Juti, weil Philipp, glaube ich, als Imposter nicht irgendwie dann in Navigation reinlaufen würde. Das ist zu naheliegend. Glaube ich, hoffe ich. Aber es ist wirklich der Coinflip, aber ich meine, wir müssen niemand voten. Ach, ich hab gewonnen, weil der Ich Baum hab mich mir so Mühe blöd gegeben. Geil! Nee. Mit blöd hat das wenig zu tun. Ich hatte ja eben gesagt, dass es keinen Sinn macht, dass du als Imposter irgendwie so direkt in uns reinläufst oder direkt in Navigation reinläufst und du gerade um die Ecke jemanden umbringst, dann wirst du ja davon weg und nicht irgendwie in der Nähe bleiben. Ja, vielleicht wollte ich ja in den Vent rein. Juti, dir war aufgefallen, dass du mich genau zu dem Zeitpunkt gekillt hast, als ich gerade im Menü war, das über die Lautstärke einmal bei mir umstellen. Wenn ich eine Sekunde langsamer gewesen wäre, wäre der Kill wahrscheinlich sogar über meinen Lautsprecher wiedergegeben worden. Nee, woher soll ich das wissen? Ich kill einfach. Naja. 5 Sekunden Ja, das vorher kann wurde sehr gut, gesagt aber- von wegen, man hört mich.